Ansteckend. Es ist einfach nur ansteckend, so krank zu sein! Ansteckend? Wie meine Schwester Angela. Aber so haben meine Eltern sie gezüchtet. Nachdem sie das dritter, mit dem Sieg und den Herbst. Ansteckend. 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 So scharf auf den Knast bist du, mach es doch. Lass mich da raus. Proste. Es tut mir leid. Es tut mir leid.